Ja, Gummi-Gumble, er hat sich von hier bis zum Mond gestreckt. Strecken war noch nie so mein Ding. Stinker-Gumble hat sich drei Jahre nicht gewaschen und Pilze in den Ohren gezüchtet. Echt eklig. Rock-Gumble, der hat mal fünf Bottersniken gleichzeitig Nasenhaare rausgerissen. Nasenhaare kann ich auch. Man soll nie einen Snike ohne Grund provozieren. Du kennst doch das Sprichwort. Ein Snike in Wut tut dem Gumble nicht gut. Es sind doch bloß fünf Nasenhaare. Sechs. Tink muss Rocks Rekord brechen, um in den Gumbel-Decks zu kommen. Tink schafft das. Sechs, sechzig, sechshundertsechundsechzig, sechs Millionen, sechst tausend... Wir wollen mal nicht übertreiben. Das schafft er leicht. Das schaffe ich dermaßen.